Wunderschön, der Line Dance Katarat, Laden Line Dance, so soll es halten. Ich finde ihn jedenfalls super. Jetzt gehen wir einmal los. Wir machen Toastrad back mit rechts, Toastrad back mit links, heißt ein Toastrad, ein Toastrad. Dann kommt ein großer Step mit rechts, ein großer Step mit links, das Scuff. Aus dem Scuff gehen wir den Step Lock Step, Step Lock Step und mit rechts das Scuff. Dann machen wir mit rechts recht Toastrad. Linker Schritt zur Seite mit linken Toastrad. Toastrad. Bis dahin noch einmal. Wir beginnen mit rechts nach hinten mit rechten Toastrad. 5, 6, 7, 8. Toastrad, Toastrad. Toaster, Step, Scuff. Step, Lock, Step, Scuff. Toastrad, Toastrad. Jetzt haben wir Gewicht auf den linken Fuß. Montreturn, halbe Drehung nach rechts. Heißt, rechter Schritt zur Seite, halbe Drehung nach rechts, rechts an links ransetzen. Mit links machen wir jetzt ein Side und einen linken Flick nach hinten, ein Flick. Dann kommt ein Side behind, Vierteltür nach links, heißt, Side behind, Vierteltür nach links. Hier machen wir eine Pause, dann kommt ein Step turn Step, halbe Drehung nach links, rechter vor, halbe Drehung nach links, rechter vor, wieder eine kleine Pause. Bis dahin von vorn. 5, 6, 7, 8. Toastrad, Toastrad, Coaster, Step, Scuff. Step, Lock, Step, Scuff. Toastrad, Toastrad. Seid halb. Seid flick, seid behind, Viertel. Pause, Step, Turn. Step, Pause. Die nächsten Schrittfolgen ist ein Full Turn nach rechts mit zwei Zähleinheiten. Heißt 1, 2. Und linker Schritt nach vorne. 3. 4 ist wieder die Pause. Dann kommt Mambo Step mit rechts und Mambo Step mit links, aber zurück heißt ein Mambo Step, das gleiche mit links, aber am Back, ein Mambo Step. Dann kommt unsere kleine Welle, heißt ein Side, Behind, ein Side, ein Cross. Dann kommt ein Scissor Cross mit rechts, ein Scissor Cross und hier wieder eine Pause einhalten. Wir machen gleich die letzten Schritte auf den rechten Fuß. Vierteldrehung nach links, linker Schritt zurück, auf den linken Fuß, Vierteldrehung,
nach rechts, rechter Schritt zur Seite, linker Schritt nach vorn, wieder eine Pause einhalten. Die letzten Schrittfolgen mit rechts im Backrock. Hier machen wir mit links so einen leichten Kick, ein Backrock-Kick und links neben rechts zweimal Stomp, Stomp, Stomp. Hier kommt die erste Brücke rein. Also dieser Tanz ist zu Ende, hier kommt die erste Brücke rein. Wir tanzen erstmal den Tanz ohne Brücke. 5, 6, 7, 8. Dos, trap, dos, trap. Poster, step, scap. Step, block, step, scap. Dos, trap, dos, trap. Seit halb, seit flick, seit behind viertel. Step, turn, step. Full, turn, step. Mambo, step mit Mambo, step. Seit behind, seit cross, scissor, cross. Viertel, viertel, step. Back, rock, stomp, stomp. Hier fangen wir wieder von vorn an. So, hier kommt die erste Brücke rein, in der ersten Runde und in der sechsten Runde. Erste Runde 3 Uhr, sechste Runde 9 Uhr machen wir. Rechts über links kreuzen, links ein kleiner Schritt zurück, rechter Heel nach vorn. Rechts an links ransetzen, links über rechts kreuzen, rechts ein kleiner Schritt zurück, linker Heel und links an rechts ransetzen. Hier beginnen wir wieder von vorn. So, noch einmal die Brücke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Gewicht auf links, dass wir wieder mit rechts mit dem Toastrad anfangen können. Ende erste Runde die Brücke einbauen und Ende sechste Runde die Brücke einbauen. Hier ist es leicht zu merken, weil in der fünften Runde ist ein Restart-Brille. Fünfte Runde, wie gesagt, vier Runden durchgetanzt, dann geht's los. Wir fangen wieder die ersten Schritte an mit Dostrad, Dostrad, Coaster, Step, Scap, Step, Block, Step, Scap, Dostrad, Dostrad. Jetzt haben wir hier nicht auf den linken Fuß. Wir machen Mondrichtung, eine halbe Drehung. Ohne den Hookflick bzw. ohne den Seitflick, dann geht das los. Rechter Schritt zur Seite. Halbe Dreh auf den linken Fuß, rechts an links ransetzen. Und hier kommen zwei Stomp. Links neben rechts. Ein Stomp, ein Stomp. Gewicht auf links aufhören und wieder von vorn beginnen. Dann beginnen wir die sechste Runde. Die sechste Runde endet 9 Uhr. Und dann Ende der sechsten Runde wieder die Brücke einbauen mit Crossback, Heel ran, Crossback, Heel ran. Und dann könnt ihr durchtanzen. Ein schöner, flotter Tanz. Mir gefällt es sehr gut. Bis zum nächsten Mal, sagt euch. Tschüss, der Übungsleiter der Flying Boots, Heiko.